Die Berliner Drag Queen, Jessica Parker, ist eine sehr, sehr vorteilhaft gekleidete Waldmümpfe, aber sie hat jetzt auch nicht unbedingt immer ein sehr sicheres Stil empfinden, aber ist dafür seit einiger Zeit doch sehr, sehr sportlich. Deshalb darf man, wenn man sehr wohlwollend argumentieren möchte, der Hauptumkommer, dass Jessica Parker sehr, sehr schlank anzusehen ist, also wirklich elfengleich schlank, und deshalb ist es auch völlig egal, was für beschissene Fummel es trägt.